bisschen Bammel? Ja, schon. Ich bin mit einem ganz, ganz mulmigen Gefühl hier herangegangen. Weiß nicht, vielleicht gibt es ja Unheil. Das ist ein Fahrtraining, das man benutzen kann, dazu ein Auto besser kennenzulernen, gerade so einen Rettungswagen deshalb besser kennenzulernen, weil jeder Einsatz ist ein absoluter Ritt auf der Kanonenkugel. Es geht um Leben und Tod und da ist der Fahrer ganz entscheidend, dass er sein Auto kennt und dass er weiß, wie er damit umgehen muss. Wir sind mit ganz unterschiedlichen Fahrzeugen angereist. Wir haben einen KTW aus dem Katastrophenschutz, wir haben einen RTW aus dem Sanitätsdienst, wir haben RTWs aus dem Regelrettungsdienst, aber auch einen PKW aus unserem Kassenärztlichen Bereitschaftsdienst in Freiberg. Wir erhoffen uns natürlich, dass unsere Mitarbeiter, vor allen Dingen die auch im Katastrophenschutz, die nicht tagtäglich mit den großen Fahrzeugen unterwegs sind, mehr Sicherheit im Umgang gewinnen. Also ich bin der Brian, 21 Jahre alt und aktuell in der Ausbildung zum Notfallsanitäter. Also es ist durchaus sinnvoll, dieses Fahrsicherheitstraining, um halt auch die Grenzen vom Fahrzeug kennenzulernen und es dann in Extremsituationen im Griff zu haben. Also ich habe mega Bock. Einmal sind wir kurz gerutscht hinten, aber ja, macht Spaß. Ja, hat er gut gemacht. Er hat ja ein Schaltgetriebe und beim Schaltgetriebe muss man immer darauf achten, dass man dann auch wirklich den Kupplungsfuß komplett von der Kupplung runternimmt. Auto fahren lassen, dann geht's. Tatsächlich einfacher als gedacht. Gerade Rettungswagen sind ja sehr schwerfällig, sehr hoch, mit einem hohen Schwerpunkt. Das heißt, die können, wenn es ganz hart auf Fahrt geht, sogar umkippen. Ja, ein Arbeitskollege von uns ist schon mal auf der Einsatzfahrt mit dem Rettungswagen umgekippt in der Kurve. Ich bin aufgeregt, habe ich noch nie gemacht sowas. Ist ja schon ganz schön steil. Worauf achtest du jetzt besonders? Ja, so verrückt wie es klingt, auf eine ausreichend hohe Geschwindigkeit. Aufgrund der 45 Grad Schräglage sollte man nicht zu langsam sein. So, wir fahren jetzt 130, sind auf der äußeren Spur der Steilkurve, 45 Grad. Aber es ist mega. Aber es wird auch sehr in den Sitz gedrückt. Und steil. Schnell genug sein, dass man nicht runterrutscht und auf die Strecke fixieren und das Lenkrad gut festhalten. Der Kreis ist praktisch eine Endloskurve. Und diese Endloskurve ist deshalb sehr schön zu fahren, weil man da das Fahrzeug ein bisschen spüren kann, was passiert, wenn ich die Geschwindigkeit steigere. Und wir haben natürlich nett, wie wir sind, ein bisschen bewässert. Damit ist die Haftung geringer. Das heißt, das Auto fängt eher an, ja, ich sage mal, eine Rückmeldung zu geben. Es fängt an zu rutschen. Oder ich spüre gar nicht so richtig, was in der Lenkung los ist. Und das ist hier eine sehr gute Übung, um das mal auszuprobieren. Das heißt, wir wollen mal schauen, wie schnell kriegen wir ein Auto mit der Kurve zum Stillstand runtergebremst. Erste Aktion. Zweite Aktion, eine Runde rum, Geschwindigkeit raufnehmen. Wir fahren das gleiche nochmal, diesmal aber gebremst.
Das heißt, ihr sucht euch einen der Wassersprengler aus, wo er einfach sagt, dort ist jetzt mein Hindernis, das steht auf meiner Spur, ich muss einfach nach außen und mir ist auf dem Standstreifen irgendwo hin aus der Situation raus. Das heißt, Bremse mit ausweichen. Hast du ein bisschen Bammel? Ja, schon, weil ich eben auch nicht weiß, was das Auto macht. Ne? Ob es irgendwie, weiß nicht, vielleicht kippt es ja um. Die erste ist ja nur eine Notbremse. Volles ABS. Guck, die kriegen Bremse, Lenkrad abfallen. In die Kurve einlenken. Ja. Beim Schweden fährst du im Prinzip trotzdem noch mit und lenkst rechts vorbei mit dem ABS-Vorgang. Also gucken, schön Vollbremsen und lenken. Wichtig ist, dass die Rutsche drauf haben wir es aufs Transport. Das ist der englische große Fehler beim Auto. Hast du es schon mal erlebt in der Praxis, dass sich das anders fährt? Ja, klar. Ich hatte auch schon mal in das Vergnügen des Aquaplanings gekommen, wo das Auto dann mal ein bisschen gerutscht ist und man eigentlich gar keine Kontrolle mehr hatte. Erstes ist Vollbremse, Kupplung und Bremse gleichzeitig. Bis zum Grenzbereich. Die DSP arbeitet schon. Jetzt am Lenkrad die verkrampfen, du warst jetzt ziemlich verkrampft am Lenkrad im Schulterblatt. Jetzt versuchen wirklich rechts neben den weißen Kreis zu fahren. Hast du Ruhe, entspannen, du bist ja jetzt bereit, sicher halten, bist du schnell, bereitest dich gut vor. Hindernis. Sehr gut. Ich kann gleich mal kurz zeigen, wie der Bremsweg ist. Ich habe fast noch nicht meinen Gegenverkehr erreicht. Ja, sehr gut. Klasse. Du hast jetzt hier einen Vorteil, du weißt ja, dass du das machen willst. Ja, im E-Fall bist du ja im Gehirn mit anderen Dingen beschäftigt. Ja, klar. Und unter Umständen hörst du noch einen Funk Genau. oder kriegst noch eine Info vom Beifahrer. Na, dann hast du ja diese Schrecksekunde noch dazu. Ja. Und das ist ja das, was man hier mal üben kann. Aber du merkst, das Auto, wenn man es richtig macht, ne, helfen uns die Assistenten ja auch viel. Ich denke mal, die Kunst bei uns liegt, auch aus meiner Erfahrung, immer in dem Thema Wahrnehmung. Wir machen viel zu viele Dinge oder wir müssen viel zu viele Dinge machen oder unsere Wahrnehmung ist teilweise so überbeansprucht, dass wir dadurch manchmal die Entscheidung manchmal schneller und anders treffen. Mhm. Also um es auf den Punkt zu bringen für einen jungen Kollegen, als Fahrer kannst du nur fahren und nichts anders machen. Mhm. Ja, also man hat gut die Arbeit vom ABS gemerkt. Ich hätte gedacht, dass wir ausbrechen, aber dem war nicht so. Denkst du, dich erwartet heute noch eine große Herausforderung? Ja, wir wollen ja nachher noch bremsen auf glatter Oberfläche, also auf Eis oder Schnee. Ja, da habe ich noch einen größten Respekt vor heute. Macht doch schon Bums, die Bremse. Natürlich ist es schon ein Extrem, was wir jetzt ja gerade üben, was wir natürlich im Alltag jetzt im Rettungsdienstgeschäft des Öfteren erleben. Es ist der Wahnsinn, dass wir mal so rangeführt werden, wie wir in den Situationen natürlich auch das Handling umsetzen. Ich hatte ja letztes Jahr selber einen Verkehrsunfall mit einem Rettungswagen, wo ich mit der Straßenbahn kollidiert bin. Und für mich ist das jetzt ein Stück weit Sicherheit, was zurückkommt. Klar, ich bin mit einem ganz, ganz mulmigen Gefühl hier herangegangen an die ganze Sache. Und ich denke, gehe mit einem Lächeln auf dem Herzen wieder raus. Ich bin überrascht, die Assistenzsysteme haben funktioniert und es war gar nicht so schlimm wie gedacht. Also hat alles gut funktioniert und hat auch relativ schnell abgebremst und ich denke, dem Hindernis wären wir ausgewichen. Also das, was man einfach einmal erfahren haben muss, ist, wie glatt bremst sich die Angelegenheit bei Eis. Wir haben hier eine Simulation für Eis, aber was noch krasser ist, wenn man mit einer Fahrzeugseite auf Eis oder auf Basalt, ganz, ganz rutschigen Fahrbahnbelag, bremst du mit der anderen auf Beton, also da, wo Grip ist. Mal schauen, was da passiert. So, wenn es rutschig ist, dann
dauert es ewig, bis man zum Stillstand kommt. Aber das Gefühl, wie lange das dauert, ist einfach sehr komisch. Wenn ich auf 2 verschiedenen Fahrbahnen mit und ohne Grip, mit und ohne Haftung bremsen möchte, dann wird es ganz komisch. Das hat noch keiner so richtig bewusst ausprobiert. Ja, bin ein bisschen aufgeregt. Vor der Übung habe ich am meisten Respekt heute. Bremsen auf Glatteis. Also wir sollen jetzt 50 km/h fahren. Ich denke mal, ja, also wir haben Winterreifen drauf, aber ja, ich schätze jetzt mal 70 Meter Bremsweg. Erzähl mal, wie fühlt sich das an, wenn man so voll reinsteigen muss? Ja, es ruckelt und wackelt alles. Man merkt halt, wie es schiebt, wie die Kraft schiebt, ne? Oder zumindest das Gewicht, das war natürlich enorm zu spüren. Zumindest schmeißt dich ganz schön in den Gurt rein. Jetzt geht's los. Also es zeigt ganz gut, dass selbst wenn es richtig nass ist, dass da schon 50 km/h auf der Landstraße, da ist schon Schluss. Also man hat es gemerkt, wir sind jetzt 50 km/h gefahren und sind schon gerutscht. Also ja, sehr eindrucksvoll. Wir beschleunigen uns diesmal wieder auf 50 km/h, allerdings ist die halbe Seite der Fahrbahn Eis und die andere Hälfte nasser Asphalt. Und wir werden die Hände leicht vom Lenkrad wegnehmen und das Auto quasi ganz alleine steuern lassen, um zu sehen, ob er ausbricht oder gerade bleibt. Das ist jetzt die Übung. Jetzt geht's los. Ja, sehr eindrucksvoll. Gerade auf dem Glatten war der Bremsweg sehr, sehr lang. Also, was ist hängen geblieben? Also, viele Sachen aufgefrischt. Ja. Es war sehr interessant, auch mal das Verhalten des Fahrzeugs zu spüren. Ich habe gedacht, dass ich vielleicht mal unser Auto besser kennenlerne, was wir in unserem Einsatzzug voriges Jahr bekommen haben. Obwohl ich der Meinung war, dass wir das schon gut bedienen können, habe ich hier natürlich heute gemerkt, dass dort doch noch einige Sachen offen waren. Ja, ich war tatsächlich ein bisschen nervös, weil ich nicht so wirklich wusste, was mich hier erwartet. Aber ich fühle mich jetzt auch sicherer im Umgang mit dem Fahrzeug. Wo wir uns verschätzen, sind die Bremswege. Aber es sind ja doch ein paar Tonnen, die hinten dran hängen. Also wahrscheinlich ist es wirklich besser, einfach mal das Gas runterzunehmen. Klar, wir haben Hilfsfristen, ist keine Frage. Die Krankenkassen verlangen von uns, dass wir zügig zum Einsatz kommen. Aber ich denke, die alten Generationen werden mir beipflichten, besser überhaupt ankommen und eine Minute später als gar nicht. Das, was mir persönlich immer sehr viel Freude macht, ist, wenn ich merke, es kommt etwas an, was ich versuche zu vermitteln. Und das war bei der Gruppe ganz, ganz toll. Die haben sich nicht nur prima angestellt, die haben auch sehr schön umsetzen können, was man an Tipps auf Lager hatte. Und das haben wir gerade am Nachmittag bei den letzten Übungen ganz toll gesehen. Ja, und jetzt wünsche ich mir eigentlich nur noch, dass Sie das Ganze mitnehmen, im Hinterkopf speichern und dann, wenn es mal ernst wird, im Rettungseinsatz umsetzen.